Unter der Möchel ist wiegele, steht die Gordene Zigele. Zigele gefahren Handeln, Rösch in Käse mit Mandeln. Rösch in Käse mit Mandeln, Zucker süß, Möchel ist ein gesund und frisch. Bösch im Schnee mit Mandeln, Rösch im Verrösch, Möchel ist eine Art von der Mönch. Tee Rö, tee Rö, ein Kepäle Kashi mit Mandeln, Tee Pelé! Die Gordene Zigele mit Mandeln, ein Källi Ksch. Kachas Eres Gni Jäzim, Agdi Olach Liknoi Schoiru, Untertitelung des ZDF, 2020